Sommerbild Ich sah des Sommers letzte Rose stehen. Sie war, als ob sie bluten könnte, rot. Da sprach ich schaudernd im Vorübergehen. So weit im Leben ist zu nah dem Tod. Es regte sich kein Hauch am heißen Tag. Nur leise strich ein weißer Schmetterling. Doch ob auch kaum die Luft seinen Flügelschlag bewegte, sie empfand es und verging. So weit im Leben ist.